Der Living End. Wart emal, schalt emal um. Ich mein, gibt wieder Ärger. Und nicht einmal. Ein bisschen Ärger. Ja, pass auf. Wer schießt denn da? Der da drüben? Jetzt mach ich nimmer. Ja, Schalter, für was denn? Ah, für das da. Eine Rüstung für mich. Und ein Feuerball in die Schnauze. Freunde, Autobahn. Ich möchte mal da rum. Ja, so, mein Rambo, hör mir auf damit. Und, oh. Ja, das gefällt mir gar nicht. Das gefällt mir überhaupt nicht. Und das gefällt ihm nicht. Okay. Einen Knödel haben wir noch gehabt. Im Angebot. Pass auf. Plasma und ein Schädelproduzent, die Sau. Eine schöne Lebensenergie. Alles für den Arsch. Ja, sag einmal. Das ist ein bisschen lästig, eh? So ab und zu. Wer? Hier nimmer. So, jetzt bin ich bisschen weiter herum. Moment, Geduld dich. Jetzt bin ich fällig. So, was sagt denn? Oh Gott, die Treppen. Lass nicht runterfallen. Schau mich um. Wenn die Dummheit. Ja, was ist das da? Teleporter, drei Stück. Ja, pass auf, gekommen bin ich von da. Und da gibt's eine Schweinerei. Mit den Rindviecher. Ja, da ist ja noch eine. Pass uff, der Schalter. Ah, des war er. Jetzt, wart, jetzt kumm ich do ummi. Ja, des is ja ganz gut. Scheiße, war net gut. Ja gut. Der bleede Gnidl, ha? Ja, pass uff, wenn ich ummispring, dann spring ich gleich widder zurück, ha? Des is gscheiter. Jetzt kann er kumme. Blöde Sau. Weg mit dem Hirn. A Gnidl braucht koans. Ja, was is dann des gewesen? Pass uff, a Medikit, die brauche mer erstmal net. Und do is zu. Wow, schön, eine Rüstung. Ja, wer is dann des do? Der versteckt sich. Ich weiß ja net. Springe mer do obi. Ja, pass uff. Jetzt sperrt er mich bestimmt ei, oder? Scheiße. Gefangen. Ja gut, Schicht im Schacht. Ja, und? Aha. Ja, so, mei Scheiße, schun, wo ich bin. Ja, gut. Mann, ich bin dot. Ja, gut, kein Teleporter. Hey, so, jetzt gehn mer erstmal do rein. So, des war schun mal der Gnidl. Nein. Wegbeißen. Beißen is bei mir net erlaubt. Bleib drin. Ja, pass uff, do noch a Lunke. Ich muss grad a bissel rösten gehn. Ja, und? Was war des jetzt? Weiß gar net. Wie so meistens. Wie meistens weiß des keiner, was die Schalter bedeuten. Au. Ja gut, der is schun mal fort. Jetzt kommen allerdings die annern. Scheiße, und des in Massen. Ja, pass uff. Ich würd sagen, ab durch die Mitte. Lad noch. Weg des. Mit der Plasma geht die schon. Ja, wer war denn das? Der is da oben. Geh her da, und schieß die oben. Weg das, Bravikur. Drei Wege. Scheiße. Der Schädelproduzent. Pass auf, Medikit und ein Schalter. Ja, für was? Pass auf, da waren wir hinten. Das heißt, jetzt gehen wir da rein. Oh, oh. Das ist ein bisschen eng. Ich mein, ich war doch verkehrt, ey. Geh mir her da. Plasma und Patronen, die brauch ich gar nicht. Und dann haben wir noch Tor 3. Da hinten gibt's einen Zonk. Oh. Von da hinten triff ich nicht, aber von da. Da tät ich eigentlich umkommen, gell? Aber ich schau jetzt einmal nicht mehr zurück. Scheiße, wie komm ich da um? Erst einmal da um. Aber. Aha. Das ist mal nicht besser. Weg das. Wo ist er her? Kann man frei bauen. Ja, so, mir reitet du zusammen. Also, noch einer. Ja gut, war nicht ideal, gell? Ich könnt ja eigentlich noch was vertragen, gell? An Lebenspunkten. So, mei. Ein gefährlicher Hund. Ja gut. Ich tät mal sagen, das war Künstlerpech. Scheißdreck. Oh, wir sind da unten. Ja, nächster Versuch. Irgendwann haut's schon hin, oder? Mal wetten. Aber ich glaab, so net. Also, ma hat ein Medikit da. Da drüben bestimmt irgendwo. Pass auf, der is fort. Un jetzt hammer grad noch den Großen, aber ich kann net los, schön. Scheiß drauf. Icon of Sin. Oh, so, mir gibt en Bossfight. Wart emol noch. Tatsächlich. Ja, pass auf, das is der letzte Bossfight. Den mach ich wieder e bissel lästig. Ich muss nämlich da umme. Pass auf. Der weg da. Un da muss ich drauf springen, eigentlich. Scheiße. Pass auf. War schon mal nix. Hammer gespeichert? Jetzt schon. Ja, pass auf. Wie gesagt, muss ich da uffspringen auf das Podest. Nachdem ich's aktiviert hab. Scheiße. Nochmal. Ja, wart mal, jetzt komm ich noch mal, gell? Ja gut, die wird e bissel dauern. Der Bossfight is e bissel lästig. Du reißt zusammen, gell? Pass auf, ich muss da uff. Jetzt. Un dann muss ich da reinschießen. Un zwar so lang, bis er kaputt is. Ja, schreien tut er schon mal. Scheiße, ich hab geschossen. Ja gut, ich hab's. Okay, Leit, das is der lang ersehnte Abspann. Wir haben nämlich die Hölle bezwungen. Und damit war's das auch mit Doom 2. Servus.